Harndrang, da geh mol brunzen. Und dieses Ding läuft schon wieder. Mit Jaulen. Muss ausschalten. Ja, jetzt pass mol auf, jetzt mach ich. Was mach ich denn jetzt? Eigentlich kannt ich Was kannt ich mache? Die Jenny hat doch frei, oder? Am nächsten Tag, pass auf. Nein, Montag noch net. Am Dienstag. Mol wieder nausschicke. Aber wohin? Institut für moderne Kunst. Ins Museum, ha, kann ma schauen. Aber erst am nächsten Tag, wenn's wach sind. Was fehlt denn an Hubertus, ha? Ich tu den Hubertus obi, dann kann er unten zocken. Wo is denn diese Kuh hergekommen, ha? Die Spielzeugkuh. Weckert. Die is davongelaufen. Genau wie die Butlerin. Pass auf. Die Carla kann gleich mal eine neue Butlerin einstellen. Oder Butler. Wie gesagt, Nummer 4 bereits. Drei Butler hab ich schon vertrieben. Narglenix. Okay, pass auf, ich brauch einen neuen Butler. Ein Bett steht bereit, auf jeden Fall. Ein benutztes. Und die Carla kann da mal ins Bett gehen, oder? Dacht ich schon. Butler Jamar. Was kommt denn jetzt für einer? Ein Scheich, ha? Der Al-Jamar kommt. Aus Saudi-Arabien. Ölscheich. Da bin ich mal gespannt, was da für einer kommt. Was haben wir denn da rum, ha? Haben wir irgendwas, was wir brauchen? Aber ja, ich kann gleich mal das Bett festlegen. Moment. Haben wir da am Dachboden. Da schlaft nämlich der Butler. Das klang schon. Da is er schon. Das is scheinbar Jamar. Noch hat er gute Laune. Aber ich glaub, das halt nimmer lang. Der Jamar Mutz. Muss sagen, ich war eigentlich mit der Eileen, war ich zufrieden, gell? Mit Herrin Eileen. Oh Gott, der schimpft schon. Die ersten paar Nerven hat er schon verloren. Da hat scheinbar jemand neben das Klo geschissen, schön. Diese Sau. Was steht denn Sie neben dem Bett, ha? Was seid ihr? Geh brunzen. Hilft immer. Eigentlich kannt ich doch schon. Ich kannt normal noch eine Tür mache. Dann brauch ich nicht immer rundum rennen. Moment. Wart, is nix. Halt. Seht das, wenn ich da eine Tür baue. Da mal kopieren. Ach so, Moment. Steht im Weg. Was steht da im Weg, ha? Ach so, die Lampen. Moment einmal. Kann ich die versetzen? So her, schön. Dann hätt ich nämlich zwei Türen. Und kann links und rechts einigeh. Praktisch, Manni. Ich glaub, das haben wir unten genauso, oder? Schon, gell? Eine von der Küche um und eine vom Wohnzimmer. Aber zurzeit bin ich am Überlegen, ob ich mir nicht ein neues Bad baue. Und zwar so eins, ja, so ein Achteckbad oder irgendwie so. Keine Ahnung. Das muss ich mal austüfteln. Wer schreit denn? Und draußen können wir uns mal überlegen, ob wir uns vielleicht nicht einen Pool bauen. Wir haben einen Haufen Platz. Also nicht einen ewig großen Pool, aber einen kleinen. Vielleicht da hinten irgendwie einen Pool her. Das Eck da. Da genau passen. Und da ist der Zeitungsbengel. Der Skip. Und wir haben mal wieder eine Rechnung. Nach langer Zeit. Was? Pferdetrainingsseminar? Möcht er denn dort? Rechnung bezahlen. 539. Das geht noch. Oh, schau dir diesen Schamau an. Der hat so ein Ding da. Wie heißt denn das? Ein Monokel. Das braucht er bald nimmer, wenn er bei uns durchdreht. Wer bellt da, ha? Kemmen wieder Viecher mal, was? Eine Invasion aus den Bergen. Wie wir wissen, ist da irgendwo ein Labor, gell? Ein unterirdisches. Den Geist von Karl sehen. Was? Sie möchte den Geist von Karl sehen. Warum? Sie hat Wünsche. Probier das in die Luft werfen. Moment. Kompliment. Hör du bloß auf, gell? Sie flirtet schon wieder. Dieses Rindvieh. Schau mal, reiß die Fasson, gell? Sonst fliegst du raus. Fertig, der Erste. Oh, Wibwab. Boo's on your new boo. Wandtänzer. Brauch ich sowas? Leider hab ich keinen Platz für einen Wandtänzer. Oder? Wandtänzer, Moment. Aber wenn ich einen Wandtänzer kauf, werd ich das Ding verkaufen. Weg damit. Sonst liegt nämlich so viel Scheiß rum. Nicht so gut. Wandtänzer. Gefiederter Wandtänzer. Muss der gefiedert sein? Der schaut so aus und wie schaut der andere aus? So ähnlich. Nimm den da. Und da vorne hängt der Vogel dran. Geil. Her damit. Und zwar da ohne. Schauen wir mal. Die Gretel ist grad da. Dann mal ausprobieren. Ah, Kunandatak. Borble Blargarg. Ibi Nipsob. Stog. Schau das hier. Du sollst von diesem Butler weggehen. Die flirtet dauernd, gell? Unmöglich. Trainier. Bist beschäftigt. Moment, Karl. Du kannst genauso gut Schach spielen. Ist etwas leiser. Gell, das Problem ist, wenn wir einen männlichen Butler haben, dann flirtet die Jenny dauernd. diesen Butler an. Und dieser Schlawiner nutzt es aus. Was ein Verbrecher. Er schlaft immer noch. Und ich muss noch diesen Jack informieren, gell? Ja, Level 6 in der Logik. Passt schon. Sie muss 30 Minuten trainieren. Aber scheinbar funktioniert das net. Zumindest nicht so, wie ich mir das vorstell. Wo ist denn dieser Jamar hin, ha? Treibt denn der? Ach so, der is oben. Jetzt wird er wahrscheinlich gleich spannend, schön. Sie könnt eigentlich, pass auf, Mittagessen servieren, oder? Warte, oh. Die kann doch grad en Haufen. Geil. Nehmen wir halt einmal einen Gemüseburger. Den darf sie essen. Bei Fleisch tut sie bloß wieder kotzen. Bekanntlich. Baby, du mit duschen. Musst gleich in die Arbeit. Einen Traktor kaufen. Gibt's nicht. Nie wieder. Zudem hab ich keinen Platz. Brauch ich nicht. Der Mikey, pass auf, der muss duschen. Ja gut, sie hat zwar noch Hunger, aber das kann sie in der Arbeit aufmachen, oder? Die werden ja dennoch in der Arbeit essen. Normalerweise schon. Wer muss denn die eigentlich aufsteigen? Irgendwie mit den Fähigkeiten. Scheinbar nicht, ha? Was, 3 Stunden tanzen? Ich wollt doch, Moment. Das da machen. Ich muss zu Jack, um den Fall abzuschließen. Nach Hinweisen suchen. Oh Gott, Dusche kaputt. Schau dir einmal, wie der zugemacht hat. Er verzweifelt. Ich genauso. Der muss sich scheinbar wieder unbedingt trainieren lassen, diesen Mikey. Und da ist soeben diese Anne Song eingetroffen. Paparazzi. Doch ein Paparazzi, gell? Da haben wir uns geschrieben wie Weltmeister. Was fehlt dem Hubertus? Hunger. Ja gut, der Butler ist daheim. Ach, da is er schon, is er das? Der Chauffeur. Feepsy Moo. Zart. Zartaduni. Und wir müssen noch der Sekimoto Bericht erstatten. Mache ma noch. Und dann dan ma Sport treiben. Muss abnehmen.